So, Jungs, willkommen. Hey, MP5 wieder zurück im CS. Endlich. Ihr wisst, wie groß, also was für ein Fan ich bin von MP5. Es ist einfach einer von meinen Lieblingswaffen gewesen von CSGO. CS 1.6, Condition Zero und Source. Ja, das Scheiß so viel benutzt. Und endlich ist es zurück. Weil jetzt hast du nur MP7 gehabt. Da habe ich mich gefragt, ja wieso, weißt, wieso dann der MP5 auch rein als Wechseloption. Und jetzt seit neuem haben sie es anscheinend reingebracht. Du kannst es nicht in Competitive spielen, aber in Deathmatch ist es schon drin. Ah, scheiße. Also von dem her, wenn ihr es wollt, ausprobieren, einfach Deathmatch rein. Und es hat einen Schalldämpfer, was es vorher nicht gegeben hat. Aber wirklich gut zum Headshots und so machen. Also wirklich gute SMG Maschinenpistole. Das war einfach ein Update gewesen, mal was sich so geändert hat im CSGO. Und ich werde euch wieder im nächsten Competitive Video sehen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.